Wissen Sie eigentlich, wer ich bin? Na. Na also. Das ist die Taxi-Trixi, von der gibt's jetzt fünf lustige Geschichten. Sagt's uns zum Schluss, wie's euch gefällt. Und gerne liken und hypen. So, Madame. Schluss mit Pause. Ich muss in 10 Minuten beim Bahnhof sein. Auf geht's. Ich hab Pause. Haben Sie's net gesehen? Licht aus. Kein Wunder, dass mit uns in der Wirtschaft bergab geht. Jetzt machen Sie schön brav das Licht wieder an und dann fahren wir los. Hopp, hopp. Mach ich. In 5 Minuten. Sie haben keine Ahnung, wer ich bin, oder? Na. Wissen Sie eigentlich, wer mein Vater ist? Wieso? Hat Ihnen das Ihre Mama net gesagt? So, und jetzt reicht's. Zweimal will sich beschweren. Wissen Sie eigentlich, wer ich bin? Na. Na also. Dann viel Spaß beim Beschweren. Grüß Gott. Kannst du ihn? Habe die Ehre, Flug. Für meiner. Auweh. Ich mein, ich komm zum Starkbierfest, ha? Woher wissen Sie denn das jetzt? Ja, ich bin Hellseherin. Ah, dann wissen Sie ja garantiert, wo wir hin müssen, oder? Freilich. Ins Bett. Nein, nein. Marxstraße 11. Da. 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 Was soll jetzt das sein? Ja, das müsst ihr über den Kopf tun. Neue Sicherheitsvorschrift. Ach so. Die Menschheit stirbt aus. Ganz sicher. Grüß Gott. Grüß Gott. So, wo darf's denn hingehen? An den Flughafen, bitte. Ja, wir fliegen nämlich nach Barcelona, der Berli und ich. Ja. Barcelona, ja schön. Gaudí. Na, net zwingend der Gaudi. Der Berli lässt sich seine Augen lasern. Der sieht ja so schlecht. Sind Sie sicher, dass das eine gute Idee ist? Ja, ja, das sind lauter sehr gut ausgebildete Ärzte. Das hab ich jetzt eigentlich net gemeint. Packen wir's, ha? Hey, das ist ganz schön wohl da. Ja, sagt's einmal, habt ihr kein Daheim, ha? Doch, da wollen wir ja hin. Schubertweg 3. Habt ihr schon Kondome dabei? Also, Sie sind zwar net meine Mama, gell? Aber meine. Ich glaub, wir gehen besser zu dir. Danke, Mama. Gern. Soll doch sie die Bettwäsch waschen. Hallo. Grüß Gott. Grüß Gott. Zum Flughafen, bitte. Welches Terminal? Bitte? Wo's losfliegen? Terminal 1 oder Terminal 2? Keine Ahnung, nach Mailand. Mit was fliegen Sie denn? Mit dem Flugzeug. Ich mein, mit welcher Gesellschaft Sie fliegen. Lufthansa, Condor, Ryanair. Na, dann schauen Sie halt bittschön in Ihren Reiseunterlagen nach, ha? Die hat meine Frau. Ihre Frau? Haben Sie einen Koffer drin oder was? Nein, nein, da ist mein Gewand drin. Meine Frau, die kommt direkt von der Arbeit dann zum Flughafen. Ja, ja, so kommen wir nicht weiter. Mailand, haben Sie gesagt. Abflugszeit? Um 5 umeinander. Ah ja, haben wir's eh schon. Mailand, 17:05 Uhr, Terminal 1. Ja, gut. Also dann packen wir's. Und was kostet das jetzt ungefähr? 35 Euro. 35 Euro. Meine Frau hat gesagt, das darf nicht mehr wie 25 Euro kosten. Ja, die Fahrt. Plus 10 Euro Stronzosteuern. Stronzosteuer, das kenn ich jetzt gar nicht. Was ist das? Das ist Italienisch. Mailand. Verstehst? Ah, ach so. Ja, okay. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.